Ja, hallo liebe Freunde, heute wieder ein Produkt der chinesischen Firma Aoki, eine Bluetooth-Lautsprecherbox, und zwar eine portable, für den Outdoor-Gebrauch bestimmt. Sie ist original verpackt, kommt mit Amazon, also direkt aus der Handelskette. Und jetzt wollen wir mal sehen, was die Verpackung enthält, die gut beschriftet ist, auch Prüfzeichen enthält. Und wir holen natürlich zunächst erstmal die Box selber heraus und finden noch weiteres Zubehör. Da gibt es eine Tragelasche, da gibt es noch ein USB-Ladekabel, da gibt es einen Reset-Knopf, da gibt es eine Karte zur Registrierung, da kommt auch sogar noch ein AUX-Kabel mit, falls ihr die Bluetooth-Kopplung nicht wünscht. Und wir finden natürlich sogar eine deutsche, also eine mehrsprachige Bedienungsanleitung. Vor allen Dingen ist diese auch in Deutsch mittlerweile Standard bei diesem Hersteller. Ja, was finden wir noch? Schauen wir uns doch mal das Kästchen selber an. Ihr seht, eine sehr umweltfreundliche Verpackung war es, und die Box ist auch wunderschön geformt. Da ein Fuß zum Schrauben, hier oben die großen deutlichen Bedienelemente, die hinter einer Gummierung liegen, ist ja auch eine Outdoor-Box. Vorn wird der Lautsprecher durch eine Streckmetallschicht geschützt. Das ist sogar eine Stereo-Box, man kann ja sehr deutlich erkennen, zwei Lautsprecherboxen, hier oben nochmal die Bedienelemente und auf der Rückseite eine verdeckte Klappe, da finden wir Zugänge zum Aufladen und wenn wir wollen auch ein AUX-Kabel stecken können. Da ist übrigens auch der kleine Reset-Knopf für diesen Auswerfer vorhanden. Liebe Freunde, das war jetzt zunächst das Auspacken. Schauen wir das uns nochmal gespannt an. So sieht es aus, wenn wir das in ein Stativ spannen. Wir blicken dann nochmal schräg von oben und werden uns dann aber schon ein klein wenig Hörproben dieser Box mal anhören. Das war's. Ja, liebe Freunde, ich meine, zu einem Review sollte auch ein gewisses Klangbild dazugehören, selbst wenn man das sozusagen über Videoaufnahme und Mikrofon nicht so richtig rüberbringen kann, aber man kann sich schon einen ungefähren Eindruck vermitteln. Es ist immer schwierig, das richtige Musikstück auszuwählen. Ich habe hier wieder eine Handykopplung hergestellt, also eine Bluetooth-Kopplung hergestellt, und jetzt schalten wir das Ding einfach mal ein, um zu sehen, was wir hier rausholen können. Ja, jetzt seht ihr, das blinkt blau. Vermutlich ist es gekoppelt. Also, los geht's. Ja, jetzt habt ihr euch einige Klangeindrücke verschaffen können. Was noch dazugehört, wäre jetzt mal ein Telefongespräch zu führen. Also wie funktioniert die Freisprechanlage? Ja, jetzt versuchen wir doch mal das Gespräch abzunehmen. Hallo, hallo? Ja, Kannst du mich gut verstehen? ja,
Kannst du mal ein bisschen was sagen, bitte? Ja, ich kann dich gut verstehen. Ist die Stimme klar? Die Stimme ist klar. Ich entferne mich jetzt mal ein bisschen weiter und du sagst, Mann, wenn ich dann nicht mehr zu hören bin. Achtung, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bin ich noch zu hören? Ja, Deutlich? laut und deutlich. Gut, ich stehe jetzt etwa 3 Meter vom Lautsprecher entfernt. Danke. Bitte, tschüss.